Das 14. Schnarch- und Schlafforum in Wuppertal war ein voller Erfolg. Es war mal wieder ein Treff für Schnarcher und Neugierige, die sich in Vorträgen und an Ständen über Schnarchen informieren wollten. Zum Beispiel über Masken. Die sind sehr wichtig und haben deshalb auch einen großen Bestandteil des Schnarchforums gehabt. Da sind die Spezialisten gefragt. Dieter Karg ist Maskenberater und hilft bei vielen Fragen über Masken. Und Thomas Heuting ist Produktberater. Er berät im Detail. Was hat denn so ein Maskenbildner zu tun? Ja, wir haben sehr viele Kranke, also Schlafapnoeker, die mit den Standardmasken nicht zurechtkommen. Und das aus verschiedenen Gründen. Einmal, weil sie nicht richtig angepasst ist. Und zum anderen auch, weil manche Leute einfach innerlich eine solche Maske ablehnen und damit nicht zurechtkommen. Und das Dritte ist in dieser Richtung, dass wir auch Leute haben, die irgendwelche Hautprobleme haben und deswegen insbesondere an der Nasenwurzel öfter Ekzeme bekommen. Und da versuche ich zunächst einmal helfend einzugreifen. Ja, und wenn ich gar nicht weiterkomme, dann ist der Spezialist mit den Einzelanfertigungen gefragt. Und das ist hier Kollege Heuting, der macht das hauptberuflich. Der hat im Grunde die Lücke gefunden für die Leute, die mit der Standardware nicht zurechtkommen. Ja, wir machen auch Masken für Patienten, die haben bisher schon 15 oder mehr Masken ausprobiert und sind mit keiner zurechtgekommen. Wir machen Masken als individuelle Anfertigung, auch für Leute, die Gesichtsanomalien haben, sei es irgendwelche Verletzungen, Nasenkrebs, Kinnkrebs. Oder wir haben auch Patienten, die sind 3 Monate alt, wo die konventionellen Hersteller keine richtigen Masken oder keine passenden Masken parat haben. Was dabei? Eins sollte man da noch wissen. Es gibt viele verschiedene Masken und eine davon wird auch die richtige für Sie sein. Ich habe hier zum Beispiel eine Maske für ein Kind. Das ist für ein ganz kleines Kind. Aber in der Regel ist eigentlich kein Unterschied, ob die Masken, die wir jetzt herstellen, für einen Erwachsenen sind oder für ein Kind. Weil vom Prinzip her, die Abdrucknahme ist die gleiche. Es gibt kleine, geringfügige Abweichungen dabei, die man beachten muss. Aber vom Prinzip her eigentlich ist das gleich. Ich habe inzwischen mal 2 Masken mir ausgeliehen, um das mal zu zeigen. Das ist also eine Standardmaske, die nur die Nase umschließt. Fast etwa 70% aller Leute, die kommen damit zurecht, setzen auf. Und hier sieht man diese relativ dünnen Lippen, die dann abdichten, wenn von innen Druck kommt, wenn sie sich anlegen. Ich habe anfangs auch eine solche Maske getragen und ich bin Bartträger und trotzdem war das kein Problem. Was ist das da? Ja, wir haben hier zum Vergleich mal eine individuelle Beatmungsmaske. Da sieht man, die Wandstrecke ist etwas dicker. Das ermöglicht uns auch, die Maske etwas anzupassen. Wenn zum Beispiel eine Druckstelle da ist, kann ich da auch schon mal etwas wegschleifen oder so an der Maske was verändern. Selber muss man das nicht bezahlen, das macht die Krankenkasse dann. In Meistens. der Regel nicht, es sei denn, wir haben ja auch Privatpatienten, die die Maske selber bezahlen. Im ungünstigsten Fall hat man da einen Eigenanteil von 10 €, wenn man Kassenpatient ist und wenn das von der Kasse genehmigt worden ist, was in der Regel kein Problem ist.